Hallo und willkommen zu einer neuen Folge mit Neuland Stories. Ihr dachtet doch nicht wirklich, wir sind schon unterwegs. Es gibt noch eine Jimny-Folge, hoffentlich nur noch diese eine. Natürlich die komplette Jimny Reveal Session. Wir werden also alles zeigen. Ich glaube noch keine Roomtour, aber wir zeigen mal, wie er final aussieht. Aber eine Sache fehlt noch. Das ist das gute Stück. Wir wollten eigentlich einen Schnorchel noch anbauen und sind gerade am Überlegen, ob wir es noch machen sollen. Optisch finden wir es absolut genial und würden es sofort gerne dran machen. Aber wir haben so ein bisschen Angst vor den Windgeräuschen. Wie doll die sein werden, keine Ahnung. Und natürlich muss man noch Löcher wieder in den Kotflügel machen. Ja, aber ich glaube, das trauen wir uns schon zu. Ich glaube, dieser Vorteil, den man fälschlicherweise immer denkt, dass man dadurch durch tiefes Gewässer fahren kann, das ist so ein bisschen trügerisch, weil das kann man nicht wirklich. Da kommt vorher, ist das Wasser schon an Stellen, wo die Elektrik, glaube ich, versagen würde. Also der hat schon eine ziemlich hohe Wassertiefe, wo man durchfahren kann, aber der Schnorchel würde das nicht irgendwie erweitern. Das einzig Positive wäre vielleicht noch, dass ein bisschen sauberere Luft eingezogen wird. Wenn es staubige Pisten sind, dann wäre es hier unten wahrscheinlich ein bisschen dreckiger und staubiger als hier oben. Aber ja, ich glaube, es ist schon so ein bisschen so eine Optik-Sache. Ein Hallo auch von mir. Ich glaube, ich überrede jetzt Basti, auch wenn ich ihn wahrscheinlich, weil mich meistens die Fahrtgeräusche mehr stören als ihn, werde ich ihn dann jedes Mal nerven, dass es mich stört. Aber ich sage einfach, wir bauen ihn jetzt dran. Wir haben ihn, es wird cool aussehen und wenn wir ihn mal nicht mehr wollen, haben wir halt einen Schweizer Käse. Basti sucht gerade jeglichen Grund, warum man ihn nicht anbauen sollte. Nein. Dabei ist es das Erste, was er bestellt hat. Schon, ne? Ja, der liegt schon seit letztem Jahr September bei uns, glaube ich, der Kollege. Nochmal ein letzter Check, wie es aussieht. Ja, eher wie man es einbaut. Schablone drauf, dachte ich. Schablone drauf. Die meisten Jimny-Ausbauvideos muss man entweder British English gucken oder Australian English. Das ist sehr spannend. Das ist die Schablone, die man mitbekommt. Man muss 1, 2, 3, 4 kleine Löcher und ein großes Loch. Und wir machen jetzt mal ein Testloch mit dem großen Loch, weil dafür haben wir extra einen Lochbohrer bestellt. Und testen mal, ob das passt. Und wie immer wird erstmal getestet, bevor wir irgendwas direkt am Auto machen. Als Lochbohrer haben wir einen 82 mm Bimetallbohrer genommen, der hier nicht reinpasst. Doch. Ich bin schon nervös, nur hier reinzubohren. Heiert der? Ja. Jetzt Schwung rein. Oh, der geht aber geil. Also, das ist jetzt meine Unfähigkeit gewesen, aber der ist schon hier durch. Okay, ich habe sehr schief gehalten, das Ding. Deswegen ist eine Seite durch, die andere noch nicht. Sorry, Pips. Ich glaube, das Wasser mache ich dir nochmal neu. Krass, okay, das ging aber mal richtig gut. Das sieht richtig gut aus. Also an dem Bohrer wird es nicht liegen, würde ich mal behaupten.
Also Svenny hat mich überredet, wir bauen ihn ein. Dafür muss aber die Batterie raus und der alte Filterkasten, wo vorher halt die Luft eingezogen wurde, der kommt danach dann wieder rein. Da führt dann der Schnorchel quasi da rein in den Kasten. Aber dafür muss das erstmal raus. Da muss die Verkleidung vom Radkasten raus. Dafür muss auch der Reifen weg. Aber ich glaube, mehr bauen wir nicht auseinander. Ist das hier noch? Ja. Ich nehme das einmal weg und dann. Es ist schon wieder echt herrliches Wetter. Ich bin schon im T-Shirt. Ich weiß gar nicht, wie du es im Das ist Pulli viel zu warm. aushältst. Wir haben jetzt Batterie und den Lufteinsaugbehälter mit dem Luftfilter rausgenommen. Von der Seite kommen dann auch die Löcher rein. Nee, nicht von der Seite kommen die Löcher rein, sondern da kommt dann der Schnorchel raus. Und die Schrauben. Und jetzt müssen wir noch von unten frei machen, sprich der Reifen kommt raus. Und die Plastikverkleidung, damit wir... Warum eigentlich? Nee, weil wir das alte Einsaugding hier, das ist ja Rausnehmen noch, müssen. Genau, der muss dann noch raus. Alles klar. Easy. Manchmal haben wir auch so Werkzeuge wie in einer Kfz-Werkstatt. Das Einzugsrohr. Und das müssen wir locker machen. Ja. Und statt dem Ding hier kommt der Schnorchel rein. Schablone. Fertig. Crepe, fehlt Crepe. Crepe haben wir hier nicht. Na, hier ist ein. So, da. Okay, wir haben die Vorlage, die Schablone angeklebt. Und jetzt müssen wir da reinbohren. 1, 2, 3, 4 mal klein und einmal groß. Mit was fangen wir an? Groß. Das wird gut. Oh Mann, ey, ich bin nervös. Was kostet so ein Kotflügel? Keine Ahnung, beschäftigen uns danach mit. Okay. Falls ihr uns unterstützen wollt, Patreon. Damit wir uns einen Kotflügel leisten können. Oder in unsere Benzinkasse. Ja, oder Kotflügelkasse. Okay, wir sind committed. Wir haben schon alles ausgebaut. Hey, jetzt gibt's kein Zurück. Das mal nicht Glück bringt. Wenn der Schlag drin ist, dann geht's los. Gott. Du, Ich soll es machen. ich mach's Loch rein, du sagst, wo es hinkommt. Okay, mach das jetzt, ne? Ist das mittig? Oh Gott.
Ich mach's jetzt. Voll der Krimi schon. Ey, das macht mich noch fertiger als mit dem Fenster. Okay, ich mach's jetzt. Wir kriegen ein Schnorchel. Oh Gott. Was? Machst du direkt alle? Ja. Das ist schon nicht so zu spät. Hallo, oh Gott. Was hast du getan? Löcher in unser Auto. Wer sich gerade gefragt hat, was ich getan habe, ich habe keine Ahnung, wie man das nennt. Ich dachte, ich habe keine Ahnung. Aber damit kann man auf Blech sich eine Markierung setzen, damit der Bohrer nicht verrutscht. So, lasse die Show beginnen. Boah, ekelhaft. Wie man sein Fahrzeug zerstört. Ist draußen. Da ist ein Loch. Verdammt großes Loch. Hat sich schlimmer angehört, glaube ich, als es ist. Ist ein bisschen größer geworden, das Loch auf jeden Fall. Prima. Prima. Das ist wirklich prima. Das fühlt sich einfach falsch an. Es fühlt sich so falsch an, aber jetzt ist... Zumindest kann ich das andere Loch dahinter auch sehen. Ja, Leute. Ja, macht keinen Spaß. Ich nehme dann mal die ab. Was kostet so ein Kotflügel? Werden wir rausfinden. Ich mach's ab, ne? Ja. Moment der Wahrheit. Zumindest mal... Oh Gott. Easy. Aber da würde ich jetzt erstmal gucken, dass die alle drei richtig sitzen und dann würde ich das nochmal anheben. Sind jetzt 2 drin oder nur eine drin? Und 2 sind drin, aber... Also wir haben ja wirklich nach Schablone gebohrt und es passt keine. Aber auch nicht, dass alle in eine Richtung versetzt werden oder so, sondern... Das eine ist zu weit links, das andere zu weit rechts und auch nicht nur minimal. Also dass man vielleicht ein bisschen verrutscht ist, sondern so einfach gar nicht richtig. Wir haben einen sogenannten, ich weiß es immer noch nicht, Du hast eben Kronosbohrer gesagt. Kronosbohrer. Mit dem kann man Löcher vergrößern. Was machen Menschen, die nicht so viel Werkzeug zur Verfügung haben? Ja, wir haben schon Glück. Danke, Papa, an der Stelle. Ja, und damit machen wir jetzt die Löcher größer, damit unser Schnorchel reinpasst. Denn diese Schablone war Grütze. Ein Hoch auf gute Schablonen, das war keine. Man kreidet sich das immer selber an, dass man das verkackt hat, aber wir haben das genau nach Schablone gemacht. Und es ist auch nicht so, dass alles irgendwie ein Stück nach links, sondern das eine ist ein bisschen mehr nach rechts, das andere nach unten. Das halt die Schablone ist. Aber das Ding ist, wir haben uns schon gefragt, warum da so große Unterlegscheiben mit dabei sind. Jetzt wissen wir es. Ganz schön oval ist und also eine schöne Rundung. Also das geht rein. Und es zieht sich auch ran dann, ne? Ja. Und dann sitzt da eigentlich auch gut. Und zack, ist wieder ein Tag vorbei. Das sind nur Sachen, die wir mal kurz am Vormittag machen wollen. Aber ich finde,
Sieht richtig cool aus. Fehlt noch ein bisschen, muss mit dem Snüffelstück oben muss es noch rangezogen werden, aber dann glaube ich, das ist richtig cool. Ich glaube, das geht, weil das wird noch einen Tick weiter rangezogen. Alle Schrauben fest sind. Nice. So, der Schnorchel ist wieder ab. Wir haben die Oberflächen gereinigt und jetzt kommt Anti-Rost, Hammerite drauf, Schutzlack. Das trocknet dann über Nacht und dann kommt da morgen final dran. Alles noch mal gut gegangen. Oder so. Mhm. Er ist noch in Majot gegangen. So, neuer Tag, die Sonne scheint immer noch brutal, richtig cool. Unser Lackschutz ist getrocknet, wir können weitermachen mit dem Schnorchel. Und als erstes werde ich die Schrauben, die jetzt in den Schnorchel so reingedreht werden, noch mit Loctite versehen, damit die auch schön fest sind. So. Ich glaube, hier ist die Devise auch, viel bringt viel. So, jetzt kommt Kleber drauf und dann geht's schon los. PONR. Wo ist es? Schießt da raus. Können wir da. Stopp, was tut es? Können wir das mit dem Lappen. Das hört gar nicht auf. Schnell Lappen wegmachen. Auch da unten. Das hört nicht auf. Ich mach schon mal weiter. Aber wie soll man das denn jetzt? Wegmachen einfach. Oh Gott. Aber wie soll ich das denn wegmachen? Weiß ich nicht. Hallo. Nix. Zeit. Es geht los. Okay, kannst du da. Das ist nicht. Oh, warte. Oh Gott, das ist hier im Weg. Müssen wir doch abmachen. Ja, aber ich muss aufpassen, weil wenn ich hier rantritt, dann. Hast du schon? Schnorchel ist drin. Einmal die provisorische Optik checken. Sieht noch sehr einbeinig aus, die Nummer. Ja, man kann es nicht so richtig sich vorstellen. Da fehlt noch ein Fuß vorne rechts. Bauen wir mal alles zusammen. Bauen wir mal zusammen. Das ging doch ruckzuck. Wie immer. Alles geht ruckzuck. Wir können es jetzt erstmal nur handfest ziehen, weil wir haben für unseren Drehmomentschlüssel keine Nuss, die groß genug ist. Beziehungsweise eine kleinere, weil wir hatten für den Van eine 21. Brauchen jetzt eine 19 und die wir haben, die passt nicht auf den Drehmomentschlüssel. Bisschen doof, deswegen drehen wir jetzt alles erstmal handfest und ein Felgenschloss. Und dann haben wir das soweit. Batterie ist auch wieder dran. Und jetzt? Okay. So, die letzte Niete ist gesetzt. Ich glaube, wir haben alles fertig. Das ist ja crazy. Klar muss noch jetzt gleich Dachzelt und Markise wieder dran, aber ansonsten das, was wir anbauen und ändern wollten, ist getan. Jetzt gucken wir, ob er auch noch aus der Garage rauskommt.
Was wir jetzt noch gemacht haben, sind diese Fugen an den Fenstern. Wir haben quasi noch einmal rundherum komplett abgedichtet, damit wir da nicht Gefahr laufen, dass es undicht ist. Das stand ja an der einen oder anderen Stelle ein bisschen weiter ab und jetzt haben wir nochmal komplett auf beiden Fenstern eine Fuge gezogen. Ist richtig gut geworden. Haben wir gestern auch sehr, sehr viel Zeit investiert, damit es gut aussieht. Dann haben wir hier oben auf dem Dach, richtig cool, haben wir uns ein Blech gebogen, beziehungsweise Svennys Papa hat das für uns gemacht. Und zwar so einen Kabelkanal, dass wir alle Kabel, die jetzt oben von den Scheinwerfern noch irgendwie wirr rumgelegen sind, das waren ja richtig viele Kabel, die haben wir jetzt in so einen Kabelkanal gepackt, damit die auch nicht direkt dem Regen ausgesetzt sind. Das ist zwar schon irgendwie wasserdicht alles, aber ja, so gefällt es uns deutlich besser. Es ist alles weg, man sieht es nicht mehr und es ist auch ein bisschen geschützt von Wind und Wetter. So, was haben wir noch gemacht? Der Schnorchel. Der Schnorchel ist jetzt auch fest, da passt alles. Der wurde hier mit diesem Halter noch an die Seite, in die A-Säule genietet. Da haben wir heute Morgen Löcher gebohrt. Dann haben wir es nochmal mit Hammerite wieder gemacht und eben gerade die Nieten reingejagt, beziehungsweise Svennys Papa. Bei der Nietmaschine, wo es nur eine Chance gibt, haben wir uns mal auf Expertise verlassen. Bevor wir wieder was kaputt machen, wieder ein tolles Learning haben, aber das irgendwie nicht richtig funktioniert. Jetzt sitzt alles, Schnorchel ist dran, passt. Und es ist richtig cool. Auch fest. Wir lieben das Ergebnis. Wir lieben das Ergebnis, wirklich. Irgendwie ist es jetzt aus einem Guss, so wie wir uns das vorgestellt haben, richtig cool geworden. Wir haben uns irgendwie für die richtigen Sachen entschieden. Ja, und ich bin auch froh, dass Svenny mich dann doch nochmal überzeugt hat, dass wir den Schnorchel anbringen. Das macht schon echt einen guten Look. So, aber bevor wir euch jetzt auch die Fenster, wie die funktionieren, alles nochmal zeigen, packen wir Dachzelt und Markise noch dran. Dann ist er ready und wir können euch das Ergebnis zeigen. Das ist der Look komplett. Das ist so irre. Was, du findest die nicht schwer? Also schon, aber irgendwie dachte ich, es wäre schwerer. Hopp. Mach mal nicht ganz so fest, weil wir müssen nachher sowieso. Hand fest. Hand. Das ist stehen. Wer ist unten? Ich bin unten. Du drückst hoch. Okay. Geht? Noch ein bisschen? Ja. Ja, okay. Du hast absolut recht. Okay, ich klipp's jetzt hoch, Achtung. Ja. 1, 2, 3. Du bist sehr weit vorne. Oh Gott! Sehr gut. Okay. Oh, Reifen. Fuck. Ich krieg meinen Arm nicht hoch. Oh, letztes Mal besser hingekriegt. Letztes Mal waren wir zu dritt. Nee, ich meine noch, okay. Ah, Was haben wir das Problem? Was? Dass da eine Markise ist. Ja, das musst du machen. Okay. Ja. Sehr gut. Ich würde ja gern sagen, den schwierigen Part haben wir jetzt schon geschafft. Aber bei unserem Konstrukt mit dem Chimney und weil der Dachträger so tief auf dem Auto sitzt, ist es eine ganz schöne Herausforderung, die Muttern da drauf zu zwirbeln. Deswegen kommt jetzt erst der schwierige Part. Yep. Ich weiß jetzt schon, dass wir mega den Stress haben werden. Und auch wenn es komisch aussieht, was wir jetzt machen, wir haben lange überlegt, was die beste Methode ist und viele Sachen ausprobiert. Ja, Es gibt keine andere. es gibt nur die. Fuck, ich will das nicht. Ich weiß jetzt schon, dass wir was kaputt machen. Oh fuck, wie komme ich denn da hin? Komm da nicht hin.
Okay, Svenny. Ich komme nicht dran. Svenny, Scheiße. geht nicht mehr. Mann, ey. Ich kann es nicht mehr. Ich kann nicht mehr. Es ist drüben weit genug. Auf der anderen Seite kann ich das da ablassen. Warte. Ja, geht nicht mehr. War es weit genug? Weiß ich nicht. Beziehungsprobe Dachzelt. Nur einmal zwischendurch kurz mit Scheidung gedroht. Ja. Aber wir verreisen noch zusammen, Leute. Jetzt sowieso. Jeder eine Ratsche und dann geht's los. Ein kleines Behind the Scenes. Okay, das haben wir geschafft. Alles ist wieder drauf. Wir sind eigentlich bereit, jetzt endlich mit dem Jimny aufzubrechen. Eine Sache haben wir aber noch nicht gezeigt, nämlich das finale Ergebnis der Fenster. Warum diese Fenster und überhaupt? Und das zeige ich nämlich jetzt. Das ist nämlich nicht nur ein Fenster, sondern wir haben einmal 2 Airline-Schienen hier dran. Das heißt, man kann noch Sachen befestigen und hier sollen wahrscheinlich Sandbleche dran. Auf der anderen Seite ist ja das gleiche Fenster, da kommt dann der Zusatz Benzinkanister dran. Und das Praktische ist ja, man kann das jetzt hier aufmachen und auch das aufmachen. Und jetzt macht ja auch unser Fach Sinn, was wir hier gebaut haben, dass man das so aufmachen kann. Wie cool ist das denn? Und jetzt haben wir hier noch ein Fach, kommen hier perfekt dran. Auf der anderen Seite, neben der Hundebox kommen wir dran, da können wir so ein paar Sachen an die Seite stellen. Und das war es immer noch nicht. Dieses Fenster hat nämlich noch einen Clou. Hier haben wir schon mal so Benzel vorbereitet. Denn das Ganze ist auch ein Tisch. Fenster und Tisch in einem. Wie cool ist das denn bitte? Eine kleine Bar. Ich finde es auf jeden Fall richtig cool. Man kann Zeugs hier abstellen, einfach wenn man da ein bisschen, wenn man dran rumwurstelt. Ein bisschen mehr Ablagefläche, wenn man draußen am Feuer sitzt. Ich finde es, glaube ich, richtig gut. Das ist richtig cool geworden. Wir sind mega happy. Und wir haben jetzt auch schon angefangen einzuräumen. Wir haben jetzt schon ein paar Sachen hier drin. Der Kühlschrank läuft schon. Aber was es damit alles dann auf sich hat, das gibt es natürlich in der nächsten Folge. Für diese Woche war es das. Und wenn ihr sehen wollt, wohin es mit dem ganzen Kram nächste Woche geht, Kanal abonnieren nicht vergessen. Und Svenny ist schon kurz davor, die Kamera umzudrehen. Die will auch noch was sagen. Ich wollte gerade sagen, Kanal abonnieren, Video liken, hypen und ihr wisst ja, was alles zu tun ist. Wir freuen uns mega, jetzt damit loszuziehen. Wir glauben, es wird auf jeden Fall nochmal ein deutliches Upgrade zu dem, was wir im Dezember gemacht haben. Einfach nur wegen den ganzen Funktionalitäten, die wir jetzt dazu gebaut haben. Und ich freue mich einfach drauf. Ja. Und vor allem auf das, was wir jetzt testweise vorhaben. Und ja, was jetzt schon gesagt, schaltet nächste Woche ein, damit ihr es nicht verpasst. Abonniert den Kanal. Emoji der Woche ist Ein Tisch. ein Tisch. Gibt's das? Keine Ahnung. Bestimmt. Falls es das gibt, ein Tisch oder eine Checkbox, dass alles fertig ist, wo das so Ja. weit wie es geht fertig ist und wir kurz vorm Losfahren sind. Und dann sehen wir uns nächste Woche. Der Jimny ist fertig. Danke. Ende.